ihr mit der Möglichkeit von der Theke bleiben. Es geht nicht. Es geht nicht. Wenn die Theke angestoßen wird, ist er vorbei. Wir brauchen bitte eure Ruhe. So, alle zusammen. Einmal bitte Ruhe und aufpassen. Bitte nicht anwärts. Es geht los. Seht euch das Spektakel an. Und erfüllt die Gelegenheit. Es kann nicht besser sein.